שלום וברוכה לכל חברינו ודידינו היקורים שיחיו. נאלטנט פרשס וישף. למלארנן המים אנחנו נאלטנט רבן נתראויר מפרשס וישף. המים דיבר המסחיל וארשת המים וישף יין קריב בארץ מגורי אובי ובארץ כנוע. זה המים ריזוב דף חובוב עומד ביס. Zog der alte Rebbe steht im Pusik. Da Jeshe wie ein Kiberes Megure Ovi Beeretz Knoa. Zog der alte Rebbe im Leovi in Inyan Ze. Zu verstehen dem Inyan von Da Jeshe wie ein Kiberes Megure Ovi. Was ist der Inyan von Da Jeshe wie ein Kiberes Megure Ovi? Nachher fragen die Scheile, was man fragt sich da, ist, steht doch schon früher. Je moet dan verstehen, nog eenmaal, bij Jeshev Yanki Beretz Megure Oviv. Weiter zegt de Alte Rebbe, Gam Kefel Loschen. Dan verstehen de Ringen van Kefel Loschen Beretz Megure Oviv, Beretz Knoa. Dat is dat twee maal Beretz. Je kunt stehen, bij Jeshev Yanki Beretz Knoa, Megure Oviv. Dat is dat twee maal Beretz. הנה, זה גדלת הרבה, כסיב, אסלך נפני השם בארץ ששחיים. זה הפוסק עם תהילים. יש מזוקטוס בעלל. אסלך נפני השם בארץ ששחיים. חגי פן איברשטן עבור בארץ ששחיים. בוסו לצווי סורטן ארץ ששחיים, צווי סורטן ארץ, ארץ ששלושן רבים, ומחיים זכת לשלושן רבים, זה גדלת הרבה זה גדול. שיש שני ארוצס, שהם בייס בחינס כלים, לאשרו אז חיים מיליונים. ארץ זה אין פנה כלה. אז זה ארץ וגשמס, זה הכלה אוף די ולט, ודי ולט גפין צריך אוף דם ארץ. זה דרך ברוכניס, ידוע אין פן ארץ, ודו שזה הכלה, צומם שזה זה נאשרו אז חיים מיליונים. ומחיים זה יכול להיות שם רבים, משתית מדאגו ידעו מצמח צדק, וכמו חיים לא שם רבים, סדור חייס, וסדור חיים, וסדור סך סורת מחייס. כך, ארוצויס, זה יכול להיות לא שם רבים, סדור אין ארץ, וסדור ארוצויס, עת לך ארץ, וסדמר רבים. וכדי צומם של זין, חיים מיליונים, פשיד נמין החיים מיליונים, פשיד נדאגס של חיים, ידעו עובדם די שני ארוצויס וזה צווי כלים, וזה זה כלים צומם של זה לחיים מיליונים. ובירו עניין, פשטיין זה מעניין, ועושה דעניין פון ארץ ושחיים. ומדם אתם פשטיין, די כיף לא שם מדל תראה בפרק דופריה, אבל שתי צווי מול בארץ, בארץ מגור עובי בארץ כנועה, מתנדם הסבר בדל תראה בגידו מאז בזיין ואת נסכן הפשטיין. ובירו עניין, צריך רובים לומו נקרו ארץ ישראל, בכל התוירו ארץ כנען. אף השתים בכלל, פבוס בטון גרוף מניתוירו ארץ ישראל, ויתה למול און גרוף מארץ כנען. ועושה לגרוי סמי לפנם כנען, הרי חום הוא אבי כנען, לסמין תוך די ידי אפנם קליפס. ובי הרי זה מייחס וממשבח ארץ ישראל, מתנולו של ארץ כנען. ומהו היחוס שבח ארץ ישראל בזה? גם מה שקוסו ולא יהיה כנעני עויד בבייס השם צבוקס וימה הוא. דרך פשטיין, עבר מזון אז לא יהיה כנעני עויד בבייס השם, יתחוס עד עשית החיסון, נשכמה אלה. ובוס רוף פנון נטר על המור, ורצוף תאון גרוף נטר ארץ ישראל, בלושן ארץ כנען. כאילו זה ספסל שבח לארץ ישראל, מדם דנום הכנען, ומזה אנחנו עושים נשכן שבח, וסיפור ההפך. ולא יהיו את כנען בבית השם צבוקס, יצחר שעשית נשען, עשית פעצה בעצה בעצה החיסון, הפגם. תבוא זרוק תרסי בזה, לתאיר, און על המול, ואין לא שם כנען, ארץ כנען. הנה, נועד הזו גדל תראה, ושכל התאיר כולו נדרש בזה לעומת זה. ganze Türe geht aus gelernt zu neufen von Zell und Maze. Ki kimo ish yesh lo von de Eso beklippe, vechein sara maschken, sara tabochen vechulum. Kach yesh kol pchines eilu begdushe. Ki Zell und Maze osu lekim.
זה יסדו דעל עניוני פון לובה מתייסר אין קליפה, זה בזך ידו דעל עניוני פון לובה מתייסר איך איזה נקדושה, זה לא מה זה, עושה ליקים. ומאלה, אי בעלס גייט, זה לא מה זה, מוזמן לחזור, אבל זה שתית קנען, ודס מבייסן ויגזוק פי, אז קנען יש קליפה, חום, איז ערג בן אבי קנען, ומשתית נפוסיק לא יהיה את קנען אי בבייס השם, איזה חושב לסיים פון החיסון, פון הקליפה, ידוע לאום הזה, עם קדוש איך תעניין אפילו קנאה. ויהיה זה קמלס פשטין. ועוצמד קנאה בקדושה. והנה זה גדלת הרבה שלו ישוב להנויח הם למעלה בקדושה גימל גבני קשס. חיבר וסומק יורק. שדוד ישלו ישוב להנויח שם חום בו יפס. ודו סכום תפונה מיילו. שוי ישוב לסימיילו עם קדושה. וזה השוי ישמנט נגים לגבני הקשת וסודו למעלה ברוך נתזך את בחינס כפון דרי קולים ופון בחינס קשת ודוס מיינט מידס אל יוינס ודוס איזה נעריף מזי והקשת בגש מסודו ידו פשוט אני קולים סודו חיבר סומק יורק נסייס לובן זה חיבר סומק איז עודם יורק איז צבישן dass er die Gabne Kesches begann mit. Und Beruchnes meint das zu sagen, die Mide ist El Jönes, das Chiber meint man Lovon, mit der Siderien von Chesed, und Sumik meint man Gwure, und Jorik meint man Tiferes, das ist die Mide ist El Jönes, der Male bei Gdusche. Elo, sie bestaunt sich, dass er Eulam ist zu Prinz Nefile, wenn es der Rogel kommen da der Mater, bestaunt sich, dass er Jönes in der Eifen von einer Nefile, Madrege, Acha Madrege, מעשה חום גשמי אבי קנען, דות נגבור הנפילה, אין סאוי קומן ביס דור אמרתו, נוחסך מנד מדרגס, נפילה אחר נפילה, מדרגה אחר מדרגה, נגבור נפונדם, החום גשמי אבי קנען, ממש עם קליפה. דסייס, תסידות העין איך אתם קדושה, לדסיד אשר רזיינה למיילו, ופנדות נגבור הנפילה למטו, ביס יגבור נדם קליפה. und da fahr ist jede Sache, die ich da ein von sehr Loma sehe, was soll ich ihm? Eben ist da der Mata, ein von Klippe, von Lover, mit Esau, mit Chor, mit Knar, mit alle Sachen. Ich da reiche der Meile, aber das kommt von dem, von dem Schöre sein, der Meile, aber der Meile ist der Gdusche. Es ist da ein, da alle Jönne mit der Gdusche, und da alle Jönne von Klippe. Und andere aber die Klippe, der Schöre sehr, der Chais, wenn sie oben, ist das von der Meile von Gdusche. von der Schöre, was von Mekor sehr, wenn ich das in Mekor aus in Kedusche. Und es kommt auf der Lamato, bei Gashmi, es kommt das auch ein bisschen wert von dem Ahin, von Klippe, das Ahin von Helen bei Esther, und es wird nicht mehr in Eppich, von Rotz nach Hashem, Zimtzumim, Acha Zimtzumim, das ist auch Trevor des Maas bei Antanie, als die Zimtzumim, bis sie noch von Lamato, das ist stark, bis auch ein Kommando in den Jönem Gashmi, und nicht nur in den Gashmi, und dafür in den Jönem, und es ist mein Eiger, der Felikus, es wird gar Sitte Ache, es wird gar ein von Klippe. Al Kolpone, so geht Alte Reba sie. Und darum verstehen da bei uns dem Ingen von Knaa bei Gdusche. Und auch wenn Ingen Knaa bei Gdusche, Ingen Knaa und Perusche ist Zeucha. Der Teitsch von Knaa meint man Zeucha. Das ist der Ingen von Mischa. Immer schon Kossu, Knaa Nio, Nechbode Eretz, Das meint man die Gewirren, die Sochrim, die sind in Nachbade Eretz, sind die größten Menschen von dem Land. Von Hawaii, von Hawaii, Aschir, das ist oben von der Größe, Meschorim, also oben. Dann sagen wir auf Nachbade Eretz. Und der Post ruft so in Knaan Nio. Und Xiv Knaan bei Yodoi, Mois Nehmirmo. Der Knaan meint man, dass Rüche bei Yodoi, Mois Nehmirmo, und erkennen, und Ort in deine Hände, das ist eine Chemine, Mois Nehmirmo, das ist Meschorim, was wir kennen mit dem Drehen, falsche Sachen, Echet. Akuponik Naan meint man der Ingen von Zürcher. Einer, wie er sieht, dass man Zürcher berufen ist. Einer, weil der ich muss, die muss ja Zürcher, die ihr Vater, muss man in Kessel besorgt. Also wie Gashmiss. Der Zürcher, der Bustut, er nennt Kessel besorgt, was er hat, und man zieht ihm der Schüsseri, die der Lauvia, auch ohne Stacker. Die zu verdienen, und machen eine größere Geschäft, eine größere Rebochen, und sie werden reich, durch dem, was er Maschkia kesset es auf, und von dem wird er noch größer. Maschkia in verschiedene Schäuers, was er kauft ein, verschiedene Sachen, in größeren Schummen,
und später nimmt er das und er verkauft das in noch größere Schummen, noch größere Preisen, wird von dem größere Bochum. Und das ist die Larviach oder ist Takia. Das alles kommt mit Körder an Schkoje, was hat man Schkia gewinnt. Und weil Ike Kabanosse in Wüste dem Ator sein, was er will, zu verdienen, die Idee, dass er können weiter Maschkia sein, noch mehr, noch größere Schkoje. Und weil Ike Kabanosse, wie es mir Faser, wenn er es auf heute, das sind die Motor von seinem Schorren, muss er im Alten einhandeln. Der Maschkia, und er verdient, und er wirkt, und er ist der Maschkia noch mehr, und er verdient mehr, und er sieht weiter. Das ist der Ingen von Knaam. Bei seiner Arbeit ist, der ist Musik von Knaam, meint er das, das ist der Ingen von Schorren, der Ingen von Mischa. Kach, selbst in dem Nimschel, was man redet über Knaam von Ktusche, ich sehe doch dasselbe Gerinje von Aschkoje und das bringt er uns in größere Wochen. Das ist der Gerinje von Mischa. Kach, inne, Mekor, Nishmas Israel, Schub, Chinas Knesses Israel, das ist der Mekor von Nishmas Israel, wo das wird ein Gruf in Knesses Israel, das ist der Gebring der Sachmol in Chsidus. Als Knesses Israel, mit dem Gerinje von Aschkoje, das ist der Mekor von Nishmas Israel, und dort sind alle Nishmas, der Prinz Nishmai Achas Klolis. Das wird als Angriff von Knesset Israel, von dort, mit dem Schachnitzitzis von Nishmas Israel. Der ganze Ingen von Nishmas Israel, das ist Knesset Israel, das ist Nimschel, wie Golus, das Zürcher, das echt Nimschel, das ist das Zürcher, was er macht Mischa, selbst da bin ich schon mit, wo die Kuhmann auf Dollar Mato, die sich der Ingen von Aschkoje, zum Aschkia sein, zum Arresten, in einer größeren Woche. כי דוכסיב בו הוכיחו במירמו, ואיקה הביחו סכו. ואיקה בבינו שתית, אז יצרק עוד גזוקת, פעיסו, בו הוכיחו במירמו, דמברוד היינקה ויקום במירמו, ואיקה הביחו סכו, מירמו איש מתמיד נמיים, אופן פעם מסחר, ומסחר מנת הזה זה משקיע, ויקום עם אופן פעם מירמו, בסינדרויסן, זה את מנוס נשת, זה בזה חזיבי, אין, עזיב הסריך הזה משקיע, ושאר זה משקיע אין די סחורי בסקוי פטיין, זה את מנוס נשקיע לבורכם, זאת אומרת, דבר לפשטל, אז הבחינה פנה מירמו, עזיב המירמו, הפעל שזך, נוסי פשטל, ומבין זה את מנוס תקטון את אדם, ונעזו איזו איך אתם קדושה, דעים פון סחורי בסמיס משקיע, דעים פנה מירמו, ובסמיס זה תוס נשפון לרויסן. בעצם שעוד גד זיין דו, der ist auf Basis noch nicht sicher, also er geht verdienen. Der sagt, er geht verdienen. Und es ist so verkehrt, dass er kann das Gott erlegen, die ganze Meinze. Ist noch ein von Amirmo, weil es ein von Amirmo, ein von Esther, von Verstellter Ried. Und später, wenn es kommt, heute durch die Woche, im Settmann, versteht man, was die Aschkoje, was er dem Aschkoje, von wann sie kommt. Boah, ich habe Amirmo, aber ich habe ich auch Secho. Er hat sich erstellt wie Eisob. Und er hat nun hat er ausgenommen durch die Wochen von der Aschkoje, was er sich erstellt wie Eisob. Und er hat ausgenommen durch die Wochen, dass sie die Woche ist. Bei Ikach, bei Chosecha, das ist der Ehen von Seucha. Und das meint der Ehen von Knaan. Ki inne ik sieb Eisa scho scholat odom, bo odom lo galoi. Seht, es kommt auf der Lamato den Schome, kommt auf der Lamato den Ehen von Ra. שעל ידי יש להפשוס השכינה מבחינת גולוס וטריחון להשפיע עליהן. ויש להפשוס וניצוס השכינה וסקומתו עובדו למטו אין יונם פון אסטפונים, פון גולוס, פון חושך, פון גשמיס. דוסי זה אשקויה וסגיפינצח אין דם אוהלם החושך, אין גשמיס, גיפינצח עושים אוהבים פון גולוס. כדי צמבר זה נאויסנו מפונם רבוכים. הבחינה פנה מירמו, וסיס פשטל, וסיס באלטן, וזאת נשתם דמחי עשר יקי שבוי, מדרי בשטר דמשקיע, סוות האסלאב שיש בו פון שכינה, פון גדוש, פון יצויצס, ואת נסלאב יש אין גשמי, אין חוי שכו אלום הגשמי, ודוס יש נאו איפן פון גולוס בסריחום, ודוס יש כדי יאויס נמר רבוכים, להשפיע עליהם על ידי זה, מסבר עם כל יצויצס הגדושה, Durch den wird nisbar, die Zitzis der Gdusche, was gefühlt sich in die Klippes, und er ist mal in Gdusche. Nur schon mal Chazal, Leigol Yisrael, Ela Loisif Aleim, Nishomes, die ganze Is, Aweiss zu bringen, Nishomes, was gefühlt sich in Golis, in Benuom Yisraelom. Lio is Bolam, Bilam Oves, Nenetzach, Chulu. Nezuach HaTumo, Ave Men Oves, Veniglo Kved Hashem, Bishtet Noha Posik, Ein Ba'ein Yiru, בגוימה.
Das ist der Ehe von der Schkoe, was man nennt Aroiz, der Reboche, was man nennt Aroiz, durch dem, was man mit Waren von dem Golovus, von den Umis Eulung, in den Schomers, von den Gerim, was man nennt Aroiz von den Umis Eulung, mit dem Waren, der in den Zösses, der Kedusche von der Klippe, und noch, der alle Berurim, wird Bila Amor, was man nennt, und sie wird Ruach Atoma, aber mit der Oratz, und sie wird Niglo, Kweda Hashem, kein Bein Jiro, das ist als der Reboche, was man nennt Aroiz von dem, in der Schkoe, der am Schochers, der Schchine, in den Zeitzis der Kedusche, was gefehne sich in Golus beteucha. Und kimoi, schwe beklolus o ilom, und azeh, wissi da seh, da abriya, wa da ebesha, das gemacht, das do, hain ja von den Zeitzis, wa den Noflu, la Mato, bi, in den Klippe. Und das ist gemacht, gewollen, au ist zu nehmen, den Zeitzis der Kedusche, von Klippe, da werden es alle in Kedusche, und durch damit werden da Tikna, schorim, durch damit werden Nisbara, alle kleinen Zeitzis, nur alle Berurim, wenn die Klippe Bottelba, wo sie nicht umkehren, schon heiß. Die ganze Heiß, wo sie oben ist, nur mit Koyach, die Gedusche, was sie liegt, was sie dem Heim, bei Pnimis, im Prinz Golis. Aber nur dann, das ist sehr unnissbar. Und es wird nicht alle in Gedusche, wird die Mele in Bottelba, und die alle Ruhe hat immer mit Eulam. Das ist bei Klolis, Eulam. Und selbe Sache sagt der Alte Rebbe, ich rege bei jedem einen Beprotis. Und ich muss, wie bei Klolis, Eulam, כך הוא בפרוטוס בכל נפש מישראל בבדס השם. כי הנה הנשום יותר מירדו של עולם הזה. הנשום אלה זרוי כמודו למטה בעולם הזה, לסלאבש בגוף ונפש החיונס הבאמס. עבור איזה גיוון דנשום, או איזה קשורו ומייחדס ומקוירו בשורשו ומצילה. הנה אין סוף ברוך הוא, בריש באש אהבו. דות מזה גיוון מתגבל דגי אהבס ומאבר שם בטבע. כשלבס או אילה מאליה וכולו. הוא אומר, אוי אלו, בחינס אבא ואירה טיביס. דורת נדין השום מגעת, אבא ואירה טיביס, ונזיך עליהם דסק בן הרטבע, ימהוס. דורת נדסק בן בגילוי רב, שהוא בחינס כסף וזור. וזה סלמים הון אבא ואירה. כסף, מלושן נחשף נחשפת. דהיינו, בחינס אהבה. זה סלמים הון כסף. Dort sind sie gewähnt, laufen von der Arbeit zum Eberschen mit der Kisufin, mit dem Eberschen, nicht so im Nechsafto, und das ist der Ehe von der Arbeit. Und das ist der Ehe von Kessef. Und der Zov, mit Zov von Yasso, steht im Prozik, der Zov, das ist der Ehe von Zov von ihm, und das ist Prinas Moil, das ist Prinas Jire. Das ist, dass in der Schoma der Maro, ihr gewähnt, Kosho und Eberschen, mir Chedes, beim Azilo, er johin mit der gewaltigen Arbeit wie Jire, mit Begilu Rab, und das ist alles gewähnt dort im Brief im Teva, das ist gewähnt nach Teva hier, das ist im Haus, der Ingen von Awe Begirin, was hat gar dort in der Meilo, und dort sind sie gewähnt Koshom, ihr Chedes, mit Mekorab, es schor, schor, in Euren, so, Boruchu. In der Eifem von Eiskaschus, von Kessel, so, wenn das meint, ein Eiskaschus von Awe Begirin, Awe Begirin, Tivis, Begilu Rab, das ist gewähnt dort, wenn sie gewähnt in der Meilo. ואחר כך, כשיורד הנשום אל העולם הזה, הנשום זה אוהו כמנדו למטה בעולם הזה, נסלבש בגוף הגשמי, אוהו כמנדו, ונסגבון נסלבש עם גוף הגשמי נלמה הזה, הנה גם מבחינת סעד ואירש, אוהו לו, הם מסוסטורויס ומחוסויס בלב הגשמי. ידעה ואירש, ונשום מאוד דו, ונסגפין סחדו עם גוף הגשמי, ירס בעלתן ומפשטלת עם לב הגשמי. ואין יכול לראות באהבה ואירה בסגלוס כל כך כבתחילה. וזה כן יש את הרויסקומן דעין, באהבה ואירה, כן יש את הרויסקומן, לא שתית אינת נרם לראות. ונדה גוי, חנרם רשע, פרינק טעונטן, נמגיל לי אין ידע גוי חנרם רשע, וצדה שתיין ליהיוס, נשת לראות נו ליהיוס. ועושה את הדנה שומר, כן דו ני ז'יין, באהבה ואירה בסגלוס כל כך כבתחילה. ועל די נשום עדו מחוס מוסטרס עם נמלי בגשמי, ונאב הבהיר זכת מחוס עם נמלי בגשמי, ואת עסך קרנר ומשבחר די אב הבהיר וזאת געת קודם, ונמצאו שנקרו אב הבהיר מערכום. אם כן פקס הזה שאלה, לא מועל זה יורד או נשום עדו למה זה, אי בדע הבהיר ולא נשום עדו למטו, איזה סך וניגר, ודאב הבהיר וזאת געת שלמיילו, איזה סוף את הסיבור נסך וניגר, נסך שבחר. מפרס אליגן סמטור דו, ונשום את זרוד כמודל למטו, דו ידו עסך השבחר אבו וירה. דורטנו, יגבין גוע גויס אבו וירה בטיביס, אבו וירה בגילוי רב.
אבל זה דבר כמודע למטה לנשומה. אך, הנה כסיב, טוב לי תרספיחו מאלף אזור וחוסף. זה פוסק זק, טוב לי תרספיחו מאלף אזור וחוסף. זה גדל תראה מה זה, בסמנת אלף אזור וחוסף, אלף לא שם לימוד, כלומר. הפוסק זו, כשיש לי ישרן ומיילה בתרספיחו, בואי למה זה, תראה בשתה זוק. מחשיב עשיז, תמיילה בשיחוק, בשיח פונדיין תורר, ודלן זו, בואי למה זה, יויסה מבחינס כסף אזור שאו יסר הנשום הלמודו בהם בתחילו. אלפי זה לא שם פן לימוד, עושה איזה לימוד מן צוגוונט. אלפי איזה גילנט, זאת אומרת זה צוגוונט הזה. זאת אומרת הזה מזמא א', אבל חי זה מזמא א', נאונת המויס, נברנט עם צו, סטון גביס הזכן. זאת בזך, אלפי זו וכסף מן העניין פן לימוד, למודו, זה צוגוונט, פן זו וכסף נעבי ועיר אלא מיילו. דורט ננשום מגוון צוגוונט, סיגור גרויס ומדרגס ונעבי ועיר. דורט נסגן בטבע, מבחינס גילוי רב, דוס יגוון דה דלימוד, דוס יגוון למודו, צוגוונט דורט למיילו. נגדרי בשטר, דיטוי רב וסעיד לאנדו למטו, ולמטו בגשמיס, דוס יסטויב לי, דוס מרסה חשו ורשת הגבל דגי יסטר מנעמיילה, מאה ודעה לכסף וזור, ודעה ועיר, ודעה ועיר, ודעה צוגוונט למיילו, ובסטורט נסגוון מגילוי רב. חוד שגדו ידעה ובהירה אין השפח מדרגה, ועדו ידעה ובהירה מלובש אין לב הגשמי, אין אלמה זה, אין טייבס או אלו, ממידס אין אלמה זה, פון פון קליפה. פון דסינג, הידו ידעה ממהל זה דרעי בשתעדית תוירה, ידע עשה חשבה, מתמדי דורדן בזמז בשפטר, דוס דעים פון תשובה, אז מבית נסירה, פון דם חשחס, פון דם מגשמי, אז מבית נסירה, עצמי בשנו, ומרייסך צמאי בשנו, מתעדווקו צמאי בשנו, חוד שכסיס בעין הרוח, כלף ידעה ועיר וסגרים קודם, אבל בבר סיכונת מכוח הדווקו בשם, מכוח התשובה ועזר כמום כדליבה, מכוח היסוירוס מלמטו, ולכמס גבר עובדם על עניין הפון רע, ומסקויף ידע על עניין הפון רע. ומרייסך צמאי בשנו, פונדם ופונדם גשמיס, פונדם פונדם חוישך, דוס ידע ישרן, עובדם עוד רבשתה, זוג דרבשתה טוב לי, שמעשה חשב פון אלפי זו, פון דפון אלה למודו, וזה גוון צוגוון, פון זו וכסף למייל הפריע, איזה מעשה חשב דתר הספיך הדור בואי למה זה. ועניין כמו שום החזל, יופי שאחז בתשוב עם הסנטבים בואי למה זה, מכל חייב למה בו, בתשוב עם הסנטבים בסמינם, בשמח דור, פון צריך ההיו למה גשמי, מראי סחצלמי בשם מאום כדליבה, כעל ידי תשוב אלוהם מאום כדליבה, תהיה דבקוס הנפש בריקים חיים יסו נפלא מרעוס את דליבו כמו שמביאו לקמון. תגורי סמיילה ודרד בשתר עוד, ודרד בשתר זו כתה שמרסה חשובה, יותר הספיחו חונה למה זה, ודוס ידשו אחת ותשוב מה שיתן בו למה זה, מכל חי יהיה למה בו, פרוס בלדי תשוב אלוהי, ודסקונות מאום כדליבה, מכל חי יסוי רוס מלמטו, פונם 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 חוישך, ואת מדובר כאן עם איברשן, מנסח הגרס דוויקוס נלקים חיים, ודוויקוס יסו נפלא ברוסי דליבה, מר וזה גיוון פריאת קודם שעוד למטה. חוד שיגמור מפריא גזוק, אז דורת למה אלו דין השום גיוון גור שטר, כי נגבל לגריך עם הדרגף עם כסף וזוף, נראה בבירה טיביס בגילוי רב, זאת גיוון הגבל נגד דוויקוס אין המייברשן, הלושן פן כסף וזור, הלושן כיסופין, נחשף נחשפתו. און זה גיוון האם פון יירה בחינה שמאל, בחינה זוף. און דות נגבין גור גויס ומדרגס נעה ובהירה, פון דסן אין זה גדרי בשטרדי, העה ובהירה, וסתרויס כמן, פון המייסר נעוי מתוך החוישך, דווקא פון דור בודי זה מילוב השניון עם גשמים, עם טייבס אילום הגשמים, עם מידס גשמים, ודות נרייס מזכרויס מתעצוב אלוהי נאום כדלי בפון טיף טיף, רייס מזכרויס שנועי מקלב, שזיין דובו כאן עם איבר שני ולקים חיים, זו זמן כתור עושה גבלדיגה רוצן, הגבלדיגה צ'וקי מתערוסי דלי בזמז בשפטר, ולסיגור איך עם הדרגה, ודי רוסי דלי בזעין יפון המייל ונשתל שלוס, וגור איך עם הדרגה פון דוויקס ולקים חיים, זה שנוח קרסה, שאני אהב ומהיר ובזאת גאת קודם, קודם שעוד פה למטו עם גוף הגשמי. כמו שמביאו לקמות, לנמצו שאף על פי שיש לו גירויים באהב ומהיר הטיבי, שמחיצויים יש עליהם הגלויים,
Brachot signitzat er Avivir Nigle, was man sieht. Also ist Avivir eine Sache kleinere von der Meile und ist was ein gewaltiger Geroin, ein Chesson, was ein gewaltiger Sache weniger befriert. Und kaum noch im Jiel oder Jisroin, die Prina zur Russe der Liebe, bin ich gut als Pnimir Salev, ki Jisroin oder Euer Abo, mein Achöscher Davke. Und deswegen, זה רבי שטר, הדירוס של דליבה בסבר, הבן שפנק את הרויס מנקוד הספנים מנס הלב, אז איבי יסרון אוהר אבו מן החוישר דווקא, איזה ססח הגרסר, אוהר הבא לסכום פון המחוישר, זה עוד בזך, די אבא ואיר בסכום את הרויס פונדם מסוירוס מלמטו, פונדם אוהל המגשמי, פונדם חוישר, ואת נמשך, הסוירוס מן האבא ואיר מלמטו למיילו, Zelmeibos, die mit der gewaltigen Züge in der Umkehr der Liebe, und das bringt der Rest als ein Jahr von Ruhe der Liebe von der Bittel zu Meibos, mit Nikudas Pnimius erlebt, weil es macht bis später, und das ist der Ein Jahr von der Meile von der Stadt, und das ist noch eine Sache Echa, und eine Sache Gräser, wie der Awe wie Jere, wo der Neshome hat gehabt Köyde. Weil der Neshome, wo der gehabt Köyde, ist alles gewesen, Awe wie Jere, das heißt, ich bin bei Gilo Rav, und sie gewinnt der gewaltige Köyach von Awe wie Jere, Tivis, Mamesh, von dessen aber bei uns ist Melubisch in Eulam, also wie er sagt, dass in Melubisch in Asoge, was den Schrammel auch dort in Lemaido, in der Eifung von Asoge, von der Eulam, ist Elioinim, das in der gewissen Hakebole, das nicht in den gewissen Sof, also wie den Ekudem, was kommt da Lemato, mit Pnim, ist Alev, mit Russe, der Liebe, was von Danta, sie kommt von da, das in der Eifung von Echa, von der Stadtschluss. Weil sie reist sich heraus, der gewaltige Züge, aber sie will nicht sein in Gashmiz. Er will nicht oben dem Ingen von dem Slapschus, von dem Ruf Gashmiz, aber sie befindet sich in dem Leben Gashmiz. In Nefesh Abahamis, in Midas Ruhes, in Gashmiz. Und von dort reißt er sich heraus, in dem Ebersten. Man kommt von dem gewaltige Züge in der Zimmerin und reißt sich heraus, Echa von aller Gbolas, auf viele von der Gbolas Elioinim. Von Ruchnes, Elioinim, und dort nicht durch Asoges, Elikus, Gog, Ruhes, und aber wie ihre Go-Go-Gois, bekommt der Sorge zu der Kiew, was er dort und da, mit Gilo Rab, und deswegen wird er durch die Züge, was er kommt zu, mit Koech der Umke der Liebe, was er gefühlt sich bei der Mato, bringt es ihm raus, und sagt, gewaltige Gile von Habe wie ihre, und der Samen zu Moin, mit der Bittel, beim Zies Mamisch, und das kommt von Oimek Pnimis Alev, und das ist auch, sagt, Gresa, mit Habe wie ihre, was er da, der Meile, wo er mit Selioinen, und mit Kiesren, oder er, wo er mit der Chöscher, Davke, בירואין ין נאטרה ברסמאס בירמה קינקסי אני רשון ואני אח ומבלוד אין אלקים פירוס אבל דרך מה שקוסר אני הבא אלה שניס ואתו הוא קודם שנברו אלו וכולו ואתו הוא משנברו אלו מסעד גברים כסך מול אז הרי בשטר עליהן זה שניסי ונרדו הוא לבד הוא אז איבי קודם שנברו אלו מסגן על סנור הוא לבד זה וזה אחר שנברו אלו מסווה יותר על סנור הוא לבד אלט רבי לסמאס בי הפרק למד ג' נתניה, הדוס דה עניין פון ייחוד אלוהי, וסהן מנש דהר דה ייחוד פון המעבר שלנו, אז הרי זה שתה זבית אל סנו אה עליין, ולבד היו, כמו יקוילים שאני בואי גוון נאו לבד היו, זה בזך אחר שאני רואה זבית אל סנו אה לבד היו, ולי שום שינוי. כי אין בריאה שאוי למס עליונים ותחתונים תויסים מוקוים כלל, ונקולו כמי כלא חשיב ממש. דוסדרים יפן אני אהבה אלוהי שניסים. ומבלעודי, פירוש, משהו זו להספחין הזו, ובוסיס, חוץ מדי בחינה פון אני אהבה אלוהי שניסי. דוסדל סו לבד היו, ידעו דרים יפן מציאס ונדוי למס. דיינו באמצעוס זה הזמן שנראה אולם ליש ודעות מפני עצמוי, בחינה זמן ומוקוי, מזריכת אין אליקים זולוסי, שהוא בחינה סליקים חיים ומלך אולם, וכמיימה מבלודכו אין לנו מלך גויל וכולו. לסייס תתמידם בסדה מציץ ונולמס, וזה זקוק פייס העין פן הזולס, לסייס מבלודאי, ואפם דיסנו לסייכת אין אליקים, nicht als eichet, als nur der Rebisch der Allein, und an ihr Weilen schon ist, ist weiter derselbe Midemus, der ganze Messias von Elemus. Das ist an ihr Rische, an ihr Achwin, an ihr Rische, mein Köder, mich in Ivro, als wir nur an ihr Levada, Juhu, an ihr Weilen, das alles genau Levada. Und an ihr Achwin, mein Achwin, mich in Ivro, das mit Norden, nicht mich in Ivro, das ist am Messias, nur an ihr Achwin, das ist noch dem. Der Altreber des Mazur, verschiedene Plätze, der Paschus Matus,
זה צריך מס ודרי ינמר בריחס. אני עבר אלה שניסי. עשה סדר אני, עוד עשה זכיר שם פעלה בלתי גשחת מגבור. ואני אחרי נוח מני בלתי גשחת, וצריך אנדיגן, נשית אלפי שונה, מתנועס המשיח, מתחיל הסמייסים, מדעל עניון המסלטיים, נוח דהם, אז אני אחרי נדזל ורעני, ואת בית הזין, אל סנרו לבדו, דפליסן, את אפילה, בשאר, אז אפילו בן סידו אבל, זה סידה המשך מפוסק, מבלודה אין הריקים. מבלודה זה זכות פנדי, מצוב עם פנדי עניון עם פנקוידה מתאחרון, עם מצוב עם פנקוידה שניברו, מתאחר שניברו, בסיס נאחר פנדבריה, פנדסי די נוח הלוס, בסיס אני אחרון, אז אל תשנפילי מבלודה, בסיס קוק תס הסידו החוץ, הפרסאים פנחוץ ממנו, בסיס מבלודה, בשאר בן סידו אבל, להפניס נדריכת אין הריקים. בלי שום שינוי, סימבלודה עם משהו מבחינת זולס, ובאמצעות הזמן, בדורת נקופטויס, הסידור הוולט, נראה לישו, דובר בפני עצמו, מבחינת זמן ומרקוין, לפני הרניסן, אז אין הליקים זה לא סיק. שהוא מבחינת הליקים חיים, הוא מלך אולם, וכמאי מה מבלודך הוא, אין לנו מלך גויל, חולו, שכל אולם מסוים ותחתונים, נסעה בו, מבחינת זמן חוץ להזבוח. גם זה סבא סנדוי למסליונים, מסחתוינים, דיאלה זה נגיד שאף מגיבור, מבחינת מלכוס ויזבורך, וכדיסי מלכוס, ומלכוס כל הילומים, וגוימה, לשום, עולו, הסוג, אז כל הנברות הם מליונים מסחתוינים. דוט נאינדי אוי למסליונים, מסחתוינים, דוט נדע הסוג, יש מלכוס ונמעיבר שלנו, דוט נדע למסיק, דה הסוג, פן נגיף, נלכוס, וסיד מחייד, עלו אלה מסליונים. מקורדי הסוגי, אום זה ההרגש נלכוס, אום זה החייס נלכוס, נסוגי נלכוס. וסעלס אינדי ולט, אובר, אפר דבלתי גשפן גבור, און, שפטר, וסנוח ונבלתי דורת, דורת זלס נורו לבדו, אינדה מנשח כן הסוגי. דסי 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 דרים פון, פון הקדש ברוך ובקוי לבעצמו, הוא לבדו. אבא בקדש ברוך ובקוי לבעצמו, ליס מחשוב את פיסבי. דורת נשח כן הסוגי. אבל הרי בשטר עליהם עשר מופשט פנאה למסוגים פנאלמס, כי הוא רום וניסו מגדר הסוגה, שגור נשאר חנאים כאין שום הסוגה נשת, ואין הוא נתפס בתוך אלמן, ובבחינה סמי מעלה, ובבחינה סויבב. הרי בשם נש נתפס נשני לדאגף ממעלה, ונאפילו אורך נשני לדאגף מסויבב, ושום שכל בסוגה בועילו. וסייס, חודשק הסוגה, חודשק סויבב מתר דרים פנאמי למסוגה. ממעלה כל העלמין יודעים בסמכים פשטיין, אבל בשתי זמן חייס כולו, ונגיף אינסך אינדי על הוולטן, וסיס מציוסוי, וסכם פשטיין. אבל סבב ידח באמס העניה בסמכים ניש פשטיין. יסמבו את הגנצר עניין, אין מיימר דיברה מהסחיר בידעת היום, פשט וסחנה, נראים איפה ממעלה מסבב. בסמאל דער אין פון די אוד דאס קעמע מאסק זיין מיט זיוס איך קעמע פארשטיין ווי דער שטער איז מחהי אלע וועלמס aber der dage von dem gune wo das selam alama sage das der beginne von sebef kalam wo das in sag kana sage was sebe der tag der ist der neu von schobe maswe nicht dort der alle gebol ist mit alle khilut in das do in die welt nicht dort in khilut von zman mit mokem oi wie ist berg achas und mokem ist dort in afkimin von alama to als schobe maswe und mele das der khaim von alama sage dort in der von dem gune Und deswegen sage ich, du da alte Rebbe, an der Rebbe ist da allein, ist echer auf viele, nicht noch von dem Maler, noch auf viele von der Lage, von der Söbe, wie sich nicht scheich kennen, schon an Söge, wie sich in der Welt. Das heißt, der Söge, was man kann, ja, was ist an der Söbe, ist, an der Rebbe ist da, ist Muschlal von der Söge, von der Welt, an der Rebbe ist da, ist echer von der Söge, von der Lage, die Bolle, was ist da in der Welt. Und der Rebbe ist da, ist schon, wo man schwer, bei einem, ist da, alle Chilöke von der Welt, hat sich wie er sieht, das ist, kann man da gar nicht maßig sein. Und das ist da der Gehle von einem Mönch. Aber an der Ebenste ist also in dieser, in die Lage von Söber, das heißt von Schöber und Maschwe, das kann man verstehen, echt in Eifen von der Schlille, nicht in der Sorge von Sechu, nur in der Sorge von Schlille, und man versteht, dass der Ebenste ist echer von der Sorge, was man kann verstehen. Es ist echer von Eulemes mit aller Gewollers, mit aller Chilukim, was sie da in der Seder ist alles von der Eulemes, ist der Echer von dem, und bei ihm ist alles schon beim Maschwe, Meir und Mato, Elia mit Achtoin, und Mokoim von Dorem Zofen, mit Achmar, weil alles ist bei ihm schon beim Maschwe, und Zman, Rege Rachas, Oye Vivie, der ganze Seder Adur, ist alles Talschulis von alle, und alle Zmanim, was sie alles gewähren von ihm, Mois Brias, Oile, Mat Zofen, Adur, ist alles ist bei ihm, Rege Achas, und alles ist in Schwab und Maschwe bei ihm,
Dus dat is er in een zee dat men glijdt. Dat is de indien van de Sevukalam. Maar men kan wel massig zijn als er is in de dagen dat men verstaan is. En zegt de Alter Rebbe, de Rebbe staat alleen in dat viele echo van de Madrege van Sevukalam. Die bald Sevukalam wie de Chaïnien was met verstaan en men verstaat niet. De zee is dagen zijn die eerste neder, zullen we neder. Die erzeugt ja, men verstaat niet, komt echt niet beginnen als almen. Afal zegt men Sevukalam voor almen. Men meele otters en gewisse jachas te almen. En men zorgt dat de Rebbe staat. Die Sebe bin echo von allem Sorgen von Almen. Und er ist alles Schöber und Maschwe, die Achas zu Almen, ja. Und Mele Balz in der Öfen von Almen, weil das Miachas ist der Zerstille, was man versteht nicht. Ist der Miachas zu der Musik von Almen, oder ist echt ein gewisser Scheiches zu den Mien von Almen. Sagt der alte Rebbe da, der Rebbe ist da allein. Ist der echo viele von den Mien von Sebe, von Almen Eichert, was den ganzen nicht bei Sorgen, klar und klar, stimmen de geul oder sin ganze normale beina weg klar sin zeig zusammen von kein schon gedda de eine nicht saß bitte gaan men le prinas mit alle wir prinas selber beschum sehr über so geul hallo abu kein ja dann sie sind am ewigst beruß de liebe wie kehr is wir leben amrik das der alte haben zu dem wir alte haben da weiß kommen zu dine kude als du da zaach da it kein masse dann am ewigst und teufel dann am ewigst nicht in sehr nicht in Machshove, nur in Eufen von Ruhus in die Liebe, in der Korre Belev, in der Gosche, in der Korre Belev, zu der Herrn, der Rebisch, der Erre, der Emes, Amiti. Wie das Rebbe, das Maß in verschiedenen Plätzen, an der Eim von Ruhus in die Liebe, der Eim von der Meile, der Meile, von der Scheich zu Sechel, und der Sogen, und der Eche von Chochme, im Ganzen, klar und klar, und der Eche von der Dage von Chochme, Loi Euchert, bei Dr. Spetzer, Euchert in der Meima. Das Eche, Eche von der Allem, Sogen, und Chochme, sich der Eim von der Brie, echt een van de zee, klappen en meebassen. En deswegen, de Rebbe staat alleen het echo van alle mensen. En dat is scheich zu Aiden, zu kennen dat de Herr me omkeert, de Russe, de Liebe, me oi meka leib, kennen de Herr me kera wisch, leib omrik, de ingen, wie van de zee, Sashem, bij de Rebbe staat, er de Emes amiti. En er is alles, ganz goed zu nemen, is gewoon een stok. En als is de telefoon op, ke ein werfe, is het kelo chashiv. God, je kan dat niet maat met hem, met een werte, wat speelt men, wat de herte, wat de bezeeders, dat kan niet maat met hem, zodat niet geen oisjes, zodat niet met alle scheiches, met schoppen beklagen, met zorgen, met zegel, klaar en klaar. Maar in een goosje beleven, dat is daar, moet de scheich als een zaag. En dat is er een van, en daar moet je met elkaar het vieze bij. En daar moet de scheich te zeggen, vieze bij, maar met je kunnen bij ons, maar... Versteht man, das kommt alles mit Koyach den Neshama, wie der Rebbe das Maß in verschiedenen Plätzen, das ist mit Koyach den Neshama, wo das ist, wo der Neshama der Herr Kele kam im Mal, wie steht in der Wurin, in allem Amor von Oshone, wie im Kippur, der Ehren von Tshuwe, wo der Ehren von Tshuwe Eloi, der Ehren von Russe der Liebe, zu der Ehren Amitis Hashem, bei Ehren der Emes Amiti, in der Ehren von Aoyme Kalev, wo das mit Zad Unke, der Nishmese, wo das ist Gogo, ein gewaltiger Eche Dage von Prina Sechido, יחידה שבנפש, ודין יקודה יש בעצם מיוחדת, אין אין סוף ברוך הוא, יחידה של אילום, נפעה בדסון יורך מיחידה שבנפש. הכל פונים, מכל ידיע הכל אופן יחידה, מודסידו בקר ויש ולב עמריק, ישייך פעומה סוגה ברוס דליבה, אינם עבר שנעלה עם נצפי סבי ממש. וכמה שקוסוב, ממעמקים קורסיך הווי, מפני, כי בחינה זה רוסי דליבה נמשך מזבן איזו עצמו. מנת קום תדר הדר אין יפון נפני רוסי דליבה, דס קום פונדר איזבן נסעלן, בפי מכן איש ושתיהן. אם יוסיף אלו ליבר יעזבור, זה ליס מחשוב את פיס לבי כלל, והוא רום וניסו למעלה למעלה עד אין קייס ותכלס. אפילו מבחינה שחוך מאלוי, אם אפריק זאת, עסך איכר פונדי על המסוגים, אפילו אם חוך מלוי, ודסי לי, איך זה דאגי? איזה נח איכר פונדם איכת למעלה למעלה עד אין קייס ותכלס. אילה זויס, מהדוס דהר, מוקח למסבן, מתדרי בשתרי לזה, ואית מופשת ומובדל, קודש ומובדל, למעלה למעלה, עד אין קייס, דוח דם, ברנקת הסרויס, פעמיד נהג, ולדיגה כיסופים, מתקלויס הנפש, ביז, ביטל במציאס לגמרי. אילה זויס, תיכסה ותיכלה נפשוי, לבט למציאוס אלה מסבורך, לא צייס ממסר הגוף, נעתיקו, ולשתפך אל חי קוביות. זה סייס,
Also zugemeint zu der gewaltige Kisufin, sich zu ausreißen von dem Gufa Gashmi und hat oben gewaltige Isurim von dem, was sie gefühlt sich in der Masse der Guf und hat sich wollen ausreißen mit allen Kirches und hat wohl die Wellen gehen, hat Wellen in die Salle werden und in den Bottle werden mit der Kisufin, lewat lasme, bemitzies regamre, zu werden Bottle zum Eberstum der gewaltige Kalois an Nefesh. Und ich stappe, ich habe mich probiert, und zwar in ganzen Nischbach und Bottle und ausgegossen und nicht nur in Chekovia und ein Sofbuch. Die ganzen Ausgehen von der Eberstin und ich spüre kein Schum, Maschu, Herges und Metzies, Hatzmi. Das ist die Nekude von Russi der Liebe. Und die Nekude von Russi der Liebe ist eigentlich zu Angst zu kommen, darf kein Nola Mata, Dor, wo er mal sehe, in Guf Agashmi, darf kein Nola Magashmi. Maschein, kein Anishom, etter, mir dosso des Labisch beguf. Mit dem Schomme, was ich gemein, Meilo. Ede so, kommen dort des Labisch beguf. Oysa, wosso, dwekuso, beschorso, nefi ere, chasse, gosso. Wie viel Asoge soll gaten, elokus, ne Meilo, chosch ich sage, goa, gewaltige Madrege von Asoge, goa, große Madrege von Habe, wie hier, Habe von Dwekus, wie wir so kapfer, wie Gilo, Rav, der gewaltige Gilo dort, mit dem Habe, aber hier, Tivis, Und deswegen aber wie bald sie koschen und sie wenzach und sie tolle, wie viel Erech hat sie gosso, wie viel sie massig dort in Elokus, also wie viel dort in der Tendor der Abbe wie hier mit Dwekus beschorcho. Und bald aber sie koschen, wie viel Erech hat sie gosso, ihr ist eine kleinere Madrege, wie die Madrege von Russia der Liebe, was kommt Gott auf, kein Möller Magashmi, von dem Guf Magashmi. Lechein sagt Alter Rebbe, Liana Jire, nicht nur Rabbe, nur Jire, wenn sich recht in dem, nicht Erech Hasoge, wie viel es sich nicht schon ist massig. Aber da der Mato, die da sind mit gewaltigen Bittl zum Ebersten und bis Kalois an Nefesh Mamesh, die Bote bei Metzir, bei Metzir ist Elo bis Borach, los ist im Masar der Guf nach Teko, und die Stape Chelchei Kovio, und das ist ein von Russen der Liebe, und durch dem wird Nimshach und er wird Dobok in Einsof Boruchu, in der Oifung von Kurosicho Hawaii, von Dwekus Mamesh und Eberschnellem in Einsof Boruchu allein. Und das wird angerufen der Ehe von Russi der Liebe. Und das könnte auch sein, nur in der Häufung, wenn es kommt, Dike von Eulam Agashmi, von dem Ruf Agashmi. Und durch den können zukommen zusammen gewaltige Dwekus mit Kröte bei Asmi Mamesh, weil der Eberschter allein ist, der ist mach schon mit Fisse bei. Und er ist Echa von alle Gidra Asoge. Und er ist nicht zwei, was er kriegt, nicht in Gedra Normale, nicht in Gedra Sribe, mit Schwim Asoge bei Eulam. Und deswegen, in der Häufung von Russi der Liebe, ist Scheich, also noch mal Fisse bei Mamesh, bekreide bei Asmi Mamesh. Das ist die Meile von dem Islapschus in dem Guf, von dem Schome bei Guf, da ole Mata, wo ole Mase bei Gashmiz, und das ist der Rebach von der Knaan, das ist das Heure, was man kauft da rein, der Schkoe, was ist Maschkia, da, der Awe, wie hier, da ole Mata, Chotschik, sie sind da, das sind eine gewaltige Geräuen, in Hefzit, wo das ist in Stolle Meile, der gesagt früher, und deswegen, דוי דאשקוי, מיז משקיע דור, אין אלמאזה, אין אבא וייר, בסקום של אלמאזה, פנק מן הרויס דה רבוכם, דה רבוכם פן המייס, דה רבוסי דה ליבה, ודה סיגורן הרויפם פן השני, גלדיק את סימון צלקוס, וקלויס הנפש ממש, ודה סברינג גור, עזר המסעות גבלדיק אבא וייר, ודה סיזן הרויפם, פן צי סבי ממש, דה רבח אין נשתו, ונשום איז למיילו. זוג דלתר בביתר, והנה, בזמן שאוהב יש המקדש קיים, עויונים שכתחינה זו רוסי דליבה, מגילוי אוהב אינסוף ברוכו, באיך לקודש הקדוש ומלכו לו. ושאז ונסגבינו בית המקדש קיים, את מכנת אונקומן, צדם איניה פון רוסי דליבה וספוד הפריה גרד, פון גילוי אוהב אינסוף, וסגבין אין איך על קודש הקדוש ומלכו לו. כמו שקוסו בטניה, ולאטור ולסמאס ונתניה, פרק נון א' נון ב', נראים פנימה אלפים קודש הקדושים, פנימה סמי קדוש. דורטנה, גוון הגבל לגביטל סמאלוס, עם קודש הקדושים, מגוון האם פן ביטל בזנסוף, ודורטנה שטריטח, עשי גוון האם פנימה אלה מן המוקוים, ידורט גוון לגרסטי גילוי פנליקוס. פנדורטנה, גוון נמשך, ולגן צוולט, ולאטור ולסמאס ולאטנטניה. Von dort in der Reise kommen er sein Gilo von einem Schocher bis in Russe die Liebe Mamesh. Im Schikos und Betania, die es batte der Rezoinoi ist Borach. Und im Schikos und Kittiu, die Erez Chefes,
als ihr werden von mir, ein Ingen von Eretz Chefe, das meint, dass er sagt, Ingen von Bittl zum Eberschner, was ich bin, Eule Chefe, Eule Tschuke, Eule Bittl, nur zum Eberschner allein, in Eufen von Tfise Weh, bei Russe der Liebe, der Bittler Rotzen, was ich bin, in Bessam Migdosh, die gewinnen als eine gewaltige Bittler Rotzen zum Eberschner, das hat gebringt eine Kude von Eretz Chefe, so dass sie der Ingen von Bittl legamre, und das bringt der Reuse der Russe der Liebe, mit der gewaltige Gile von Eren Sorbuchu, bringt es auch jetzt ein gewaltiger Ruß in die Liebe, bis der Kloiß an Nefesh und Lier ist Fisse bei Mamesh wie Kloiere bei Asmoy. Das ist, wenn der Gilo bis Mann schaue bis am Migdash kai. Ach, bis Mann hat Golis, dass man auch nicht kann bis am Migdash. Und der erste Pone ist sehr groß. Inne, ach, ich habe sich aus der Herz. Wie kommt man an zum Eberschen? Wie kann man ankommen zu der Tage von Gilo, der Kloiß von Ruß in die Liebe? Auf dem steht in Exil, so wie Alter Rebbe, wie kannst du mich schon es war bei der Kirche. Und mit so so wie Grima. Mit Schaum Deike. Mit Schaum mit einem von Richuk, von Klippes. Von dort und weiter. Darf kommen sie so weiter. Von dort und können wir rauskommen der Inje von der Weile Kirche oder Inje von Russen der Liebe. Da heino. Wie also. Kishet ist bönen alle Eppich mit Ake Hashem. Ich muss bönen sein auf dem Inje von Eppich mit Ake Hashem. Wo die alle, was empfinden, sich in Chöschech, und ich finde das in Chöschech, und ich finde das bei der Ech, Heppech mit Aki Hashem. Ich so roch, ich mein Hashem betach, es erich, ich mein Oiver Zöner, und alle Oiver Zöner, wir sehen auch bei Angeru, auf der Prima von Shom, und ich war gegen Richuk, was mit Zad die Anoge, aber sie sind in Heppech mit Aki Hashem, sind in dem Amish Meruch, ich in die Klippes. Und ein Nishpa Lahem, Shefa Vechais, wie er sie bekommen, sie als Shefa mit Chais, Lier ist bei ihm Chais wie Kium. Verwandt um sie dem Chais mit dem Kium. Das sind Rezöne ist Worach. Und im Rotzen von dem Ebersten, sie Rezöne ist Worach, Ua Mechai Oysom, im Schikosu, Verata Mechai ist Kula. Ach, also sie, Omru, kam er ein Chapaim lefone. Das ist, der Ebersten ist Marech Af. Chos, wie sie gefühne, dass in der See, weit in der Sache, Aschus, und ein Epech von Rotzen Hashem, und ganzen Epech mit Darki Hashem, זה אבי שטר זה ערך הפיים, שמבחינה אז ערך הפיים נמשך ונשתל של עם הדרגה של יוינו יש דרך נפילה לאחי יש העקום, אף שהם אוהב רצוינו, אך שמחה איזה אין דיאלה אוהב רצוינו, זה אבי שטר זה מחאי אין האויף דרך נפילה, נסיס ושתית ניתן לבחינה סחריים, לבחינה סבל כוחוך, כמנדשות דבר שכספוי, וזה בין העין אורת הסוינו, und dann muss ihm geben zu essen, mit der Altrebe sagt, das sind Tanja. Muss ihm geben, das gibt er ihm aus Balkochoi, mach höre ich Seifoi, man kann nicht gucken auf er, man gibt es nicht in Häufen von Ponim, von Seifaponim, von Ponim ist es von Rotzen, man gibt es Schleuberzoinoi, und das ist Balkochoi, das wird angehört von Prina Sacherei, die Mann des Schöder, was er Kassfoi, das ist ein von Balkochoi, und das ist der Chaiser, der ist ein Maschpia, der die alle, wo sind Häufere Zoinoi, וזהו אם לא יהיו רצוינו, עובדם דף נכנס בלמי זה נפשטיין, אם לא יהיו רצוינו כך, אי וזה יהיו רצוינו, אי וזה יהיו רצוינו פעם בל כוחי. מקום, אני עזה גבל דגן חייס, אז זה יפיל חייס בסדות נדורפן קליפ, לא יהיו רצוינו, הלחץ כמה וכמה, שיהיו שפעה בחינה אז רוס נאליה, זה חבד הנבד עדי בזן, לא יהיו רצוינו, זה עבד עדי בשבת הזה, גם השפח ונחייס, ונסח הגרסור החייס, החייס פון רוצן אלדן ודס לבחינס פונים. החייס פון רוצן ודרב שגיד את בגילו פונים ורוצן ולך רוצן פנם רוצן אלדן שהוא למעלה מעלה מגד העלמין. שלא בבחינס תגיד את וישטלסלס המדרגס לבחינס חוך מהמידס. בכלל נשכסדר וישטלסלס. נשתן סדר פן חוך מהמידס ונגנצם צלסלס המדרגס וסדור אינדר לאוילמס. Nur sehr heiß wird gönnen, schaffen Rotzen der Elie, und das ist der Meile von Generalmen. Elie wird prinas Pnim, ist Nikulis Alev, schui prinas Tshuvi Loe, schukot mal Oilom. Wie gesagt, früher. Und das ist die Nikude von Rotzen der Elie. Und das bringt der Ois der Russe die Liebe, wie man früher gerät, das ist ein von Tshuke zum Eberschen, und bis Kalois an Efesh, Mamesh, und durch dem kann er sein Tfise Bey, bekräu der Baatzmoy, Mamesh. זהו, כסדרשנו, בכל אורך ובכל נפשך. ויעזי מחמדוס. תורדם וסעיד, דרסך צמי בשנו, ונרדורש את השם, בכל אובובוי, בכל נפשוי, דהיינו, שיהפך ליבה מן הקוצה לקוצה, ויסהפך השוי חולינו הירו,
En het mapel zijn hem geschig leuren. Adee pchina te roze de liebe zo. Limo is bechai oelam azeh met tanugim. Belim shech libe ben af. Zo lidof geboe is borach. Mordem is het koefe zijn hem mapel zijn hem geschig leuren. Mapel zijn liebe oe. Bechol abobo oe. Bechol nafse mapel zijn men akotze la kotze. En door de sapech haschech leuren. Het mapel zijn hem geschig van zijn midis. En alle unionen van Chochme met Midas. Het is mamschig zijn, in het mapig zijn van Geusje geloof. En door de meer van Roze de Liebe, in de Zeus Nefes, wie ik zeg, vier, dat is de meer van Tshuwe Eloi. Door de meer van Gitsa Chiba zum Ebersche, met een geweldige Bittel, dat is de Maidele Meilo van Geda van de Elemes, dat is de Zeus Nefes, mamisch. Dit is steeds bij Riches in de Mamoren van Roze Sonne. Dus ik zie weer Tshuwe, als ik weer bij Rebloze ben door Daya, wat ik ga zeggen. Als ik een heen van Tjuwe, Mumke de Liebe, bis Kloos en Efes, ad Mitsuja Nefes, ad Sjotsen en Schmosse. En Saurus Abaskoel, Jes Koen en Lomme, Meshur Achas. Dat is als ik een geweldige Messias Nefes, voor de Rebbe gezegd, Boch en Rebbe, Jes Koen en Lomme, Meshur Achas. Saurus Abaskoel, het was goed gezegd, Mochon en Zumo en Chai Olem Abo. Dus als ik kom en met Koerach, de Messias Nefes, we zetten gewegen, Becholi Beven Afsoe. En het maapig ben Chasoe Chodan Oero. Of ze maar ooit komen met de geweldige Roos de Liebe, bis Kaloes en Efes Mamisch, bis Bittel bij Messias Mamisch, Atsche Jotzen Afsche. En dat is de Ringen van de Dordiabride. Maar dat is een Eufen van Messias Nefes, met Pneumis Nikolaus Aleiv, en dat is de Ringen van Tjuwe Eloe, dat is Dafke, wenn es komt door Melemato, von de Melemagashmi, door de Kisufin, met de Tsimoen, dat ze rood zijn Ebersten. Is hem de Ebersten Mamschich, Hashef, Melemailo, Ahim, van Gilo, van Rood van Elioin, was der Gilo is echt Lemailo, Magale, Messele, Restaurus. En dat brengt hem ooit Ahim van Russe de Liebe nog gresser, bis de Kalois aan Efes, en door dem kunnen zijn Tfisse bij Mamisch, Rekorde, Batsmai. הנה, זה גדלת הרבה, כל זה על דרך מושל השכר הנאו. אז אלס קונט מקויח דם מושל ונמסכר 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 ונמשקיע שמויצי כסף וזור מרשו סליאס מפחזר בנוי ספרית, אז זה בדם מושל ונמסכר. וסר גיטו יש גלט כסף וזור מרשו סליאס חילי סכן המשקיע זה נוחמר, ליאס מפחזר בנוי ספרית סכן החדין הנוחמרה. כך, זה בזכן דמנים של הנשום, אף על פי שמוציא הכסף הזור, שהוא מבחינת הרביעי הגלוי, לסלאבי של האסטר בגוף הנפש הבאמס, חוץ שגנשום מוציא, גיטו יש כסף הזור, וזה יש גיטו בק, אבא ועיר, בגיל רב, ושזור בוילם הבו, תגבל דגד ויקוס הנמי ברשן, ודסגן גיטו יש הרויס, פרוס לסלאבי של האסטר בגוף הנפש הבאמס, סרוב כמדו, und werden es da wir schon im Guf von Nefesh Abames, und das alles zur Ruhe zu bringen in der Rebochim, also wie das Ruhe zu Maschkiya zur Ruhe zu bringen in der Rebochim, das ist auch den Schome, das ist das Schkoe, was geht da weg da, geht da weg der Kessel und so, was ist gewähnt dort, und der gewaltige Gilo Rav, geht das weg, und sie werden es da wir schon im Guf von Gashmi in der Estoponim, und da wir hier da ist go schwach, sach schwacher, klappe da wir hier und gehad dorten, aber das ist das Koe, in einer Dei sehen, in der Wochen von dem ist, Jeschlo Yisroin, mit Prinz Russi, die Liebe, Kirish, für Eish, mit einer Heppach. Doi do der Ehem von Awe Rier, was kommt mit Koech Heppach und Choyschach. Von Yisroin, Oe, mit Koech Choyschach, Davke. Das bringt der Russi, der gewaltige Awe Rier, mit Prinz Russi, die Liebe, Kirish, für Eish, go, auf der Gresser, Oe, von Asach Haecher, Awe Rier. Und Asach Gresser, Tschuke, zum Eberschen, bis Kalois an Efes, was dorten, kemen us nicht oben. Dafke no do kemen oben und ihre Wochen. Zeu vechom u abikna steht dort in Besokiv Godl. Vechom steht in Besokiv Godl, was schechamim es rish pe eish, mishalev es oide le maile me hippech, u ois abkhinas knan, lischer kanar. Im shukoso tamo kitoiv safo, das ist ein Mefazuch dem Tam von dem Rish Peish, der Lebens, was kommt mit Torich HaHepech, wird man bei der Gräser der Ehen von Knaan, will er machen noch Mischa, denn man schkia sein noch, zu verdienen noch größere Wochen, zu größere Awe Vire, der größere Schale Besorü der Lemailo. Und das ist der Schkoi, was er Maschkiya, das ist der Knaan, das ist der Mischa. Ach, so gesagt, der Rebbe, mit Kilo, zu euch lagen, im Prinzip Sire, der Teure. Kedei zu Onkommen zusammen, gewaltige Madrege von Russe, der Liebe,
Der Neshome, der Maschkia, und bringt der Reuse, der gewaltige, gewaltige Reuse, Madreges und Awe, wie Jire, zum Gorich Madreges und Amalef in den Stalzeles, und das bringt der Reuse, wie es Mamesh Kisufin und Weikus Bashem in Tumfise, Bey, Bekröde, Beatzme, Mamesh, das alles davor mal gedommen. צורך להגד מבחינה עשיר את הטוי, שהיא נמשכת מבחינה סמלכוסו לסבורך. ודסקונס מבחינה סמלכוסו, שהיא נקרא מבחינה סקנען אל יוינו דקדושה. דסית המשוכה פון מלכוס, מקבול הסמלכוס. וזאתם גרופן דה המשוכה פון דה השקוי פון קנען אל יוינו דקדושה. וספונדם את הרוסקים את הקנען פון דה רוסי דליבי. שדו הקנען אל יוינו פון קדושה, ודסית מבחינה עשיר את הטוי. שמזה יעלה ויובוי ויגיע ליה ספחינס כנען ויודוי מויז נמירמו ויגדוק פריע דתרים פונדי אבי בזמק תאויז הכנען דמיסחר וסיספשטל תינגשמייס דוסו תאויז ברגנדו דרעים פונדי רוסי דליבה להגיע לבחינס רוסי דליבה בבחינס פנימיוס על ההפכנל וזהו דוסו לתת שם פוסי קורי רבי לכל קורי רב לכל אשר יקרו באמס דהיינו באמיתס נקודס ליבוי wenn ein Mensch ist aber nennt uns in der Meibersch mit dem Messias Nefesh, ich rohe, wie er sei, bei Emes, mit dem Mittas, nicht gut als Alev, mit dem ganzen Emes, nicht nur Schittchis, der Chitzöne ist, nur bei mir, aber so gehalten, das ist ein Haus nicht bei Emes, das sind bei Emes Liboi, das sind bei Mittas, nicht gut als Liboi dafür sein, schare, ohne Räum, so dort, da wusste man immer Chazal, die Gern, wenn man macht, der Rachmane Karje, in der Oschen, in der Gemorre, in der Yerushalmi, aber als da der Garne, was er gibt, heute seine Machteres unter dem Stufe der Chava, und er weiß, er dort nicht da, am Atmoin, am Oizern, und er will, dass es auch ist, Gambinen, geht er machen am Machteres untergroben unter seinen Oizern, Stufe, und er weiß, dass er dem Oizern, und jeder geht das da, und jeder steht bei der Puma am Machteres, better dem Ebersten, also am Erzieher sein, wie kann seine Sache, er glebt den Ebersten und er glebt nicht, er glebt den Ebersten, wie kann er gehen, Gambinen, und Eva geht Gammenen, ist doch was das zweite von Eberschne, wie er sieht, besser am Eberschne, soll er mal zuerst sein. Na, wo ist es nicht gestirren? Na, wo ist das so gerne am Eberschne, und er weiß, dass er Eberschne ist, kann ihm helfen, und alles kommt von dem Eberschne, und er bettet, er fahrt, bettet, er geht zu dem Eberschne, soll er mal helfen. Aber die hat so gerne, was er hat von dem Eberschne, also er sagt, er jochel, und er kann ihm helfen, das ist nur, dass er so gerne beschüttet, das ist nur, dass er in Sechel. Er versteht das, aber in Leib, in dem Ides, er ist nicht darüber gekommen, seine Miete sind weiter gegangen. Seine Miete sind weiter in der Maße. Ist Mädel, kennt seine beide Sachen, er kennt gehen gegangen, weil sein Herz zieht ihm zu dem und sie kocht ihm, er ist zu schleppen dort, eine gewaltige Ritze. Er kennt aber ein größeres Gewirr und das schleppt ihm, also gehen, er konnte gegangen. Und die Zeit schön, er versteht, der Redenste, er der Köln-Jochel und er gibt Koyach und alles kommt von ihm. Und der Vater gebetet von ihm, also er gibt Koyach zu gegangen und er hat nicht, also das hat ein Säuser, das Tier im Neubei. Das ist gar nicht von Machtalte, Achmone Kalle, und er ruft zum Ebersten, er will dem Ebersten, darf er pikein, oi mit Berischoi, wenen schon mit Jossoi. Zetten doch als da der Sach, meint doch Rosso, der Iker is, der Sibir is, weiß er nicht, bin ich gut, das bin ich mir salit. Ja, korre was rot in dem Ebersten, mit der Sorge in Amitus Hashem, ist nicht der Rogel kommen in Pneumis, ne Kudas Alev, sondern in Eufen von Idee, und das bringt ihm, also können wir machen, ich hätte keinen großen Hashem, ich hätte. Bei einer Schau mit Jossu und er tut nicht zu, wenn man mit Koech die Idee was er hat. Weil es nicht Chodo beleib, der Leib zieht ihm weiter zu der alle Unionen im Räum. Gamm und Räum, זה תיכת, שיש אפילו מי שיועל את אבי וירה בליבוי. אפילו אין אבס השם יום מצליח, אחרי סברינגן אבי וירה בליבוי, בשעס נמדבנן, וכוי לפס ויברס, כמו יחד אפילו. אז זה בנציגי תעברי בלדבנן, גית הלג דאבי וירה, זה תנס, אז איכת נשניתפס, אפילו סיכום תשנרו בלב, תפס איכת בעל נתפס. והיינו מפני שאין הנתפס, אלא במורך ובסליח לא בבחינס מעקיף. אבל אינו נכנס לפני ולפנים שיספויל הלב באמס נעמית עם אום כדי ליבה. הרעת נשניספויל פונדם אום כדי ליבה, נסבט נשתה חלק פונדן אוי מקלב, פונדן נפש ופנים יש הלב, ידס נשכן חלק פונדם עליהם, ומילא ידס נשכן סטירי, כן הרטון, כן רוס נע שם ריחת, חוץ שגרות ההרגל שנה ובירה, או בסנאי פונדם פונמקיף, נשכן אוי פונדם פנימי, נשכן בואו פאינסיק מתם, נאום כדי ליבה. מה שאין כן כשיקראו באמס, דיינו,
nun kide libe av dem shteytn pasik ine sfas ems tikn in at u bald timoyt elam vet ze bleim shokua be libo in ze a khalek fun ze nefes fun ze oyme fun ze leib un dos et em mele mone azan fun alle minera et es kenen ze zin shteytn shaykh ze kenen ton ken rosh nasha un at gon shtom ki meshikh tu ton ken rosh nasha ve bazen malus an nefes ve pnimis is go in aufen fun bitel zur kurs der adam evelsen dort as a spier der evelsen dort not a hager sel ki dann ev der evelsen ki fin dort beim begol und das is an esman afis der mele mit automatisch mit design ticken der a dann at kem on the again ben ton afil again ton king was nasha und das is der ein von der ihre tatter das zu sein koidem und davon der ihn von Kabbalah Smalch, also sein in Eufen von Umkehr der Liebe, sind es zu sein in Chol Asher Kruh bei Emes, wenn Mele es wird sein bei Emes, wird es sein eine gute Aschkoe, wird es sein eine Prinz von Aknaan, die Gdusche, und das wird auch jetzt begehen, der Wochen von Knaan, von Russe der Liebe, von der größeren Wochen, muss es auch jetzt begehen, von Pnimes, die Kuh des Alev, mit der Tschukke zum Ebersten, von was wird sein, Pfisse bei Mamesh, bei Russe der Liebe, Das ist der Seder von der Knaan, also die Arbeit am Mischa. Können wir uns gehen am Mischa von ihr, am Maschkeh sein, der Ehen von ihr, hat Tabula Smalchus, der Ehen von Rechmevatu sein zum Ebersten und der Herr am Mittes Hashem, und so der Obkommen Echert, bin ich gut mit Pnimes Aleib, im Beufen von Eis Peiles Beleib, der Umkehr der Liebe, bis es werden vereinzigt. Und das hat er heute beginnt später, der Erochen von dem, der Ehen von Knaan, von Pnimes, von Russe der Liebe, אז אין פון צוקע צום אבערשן מיט אזאב מיט אזאב ביטל ביז קלויס אין אפש אז לאדן גאנצן בוטן צום אבערשן דעם סיס גאמר און דאָט מיט דער רומא זאת פיס אין אבערשן דער הער עצמוס אין מאוס אין מאמש בקלויד באס מיט מאמש דאָק דאָט יא בייט דאָס איז אין מלאנה נקומען גשטיקל וזהו וישב יענקב ארץ מגורי אוביף. זה סטרים פן הפוסק וסמטונגן, עוד פוסק מדי פרשה. הישב יענקב ארץ מגורי אוביף. הישב זה סיין השפולה וירידה ממוקם המידוסה. תרוב כמן פן מוקם המידוסה למיילו, דנשום יקום תרוב דו למטו. הישב זה אין פן השפולה פן הירידה, אבו קום תסרוב ארץ מגורי אוביף. וירד היענקב וסד נשום. פירש, פרינס יענקב יוד עקב נשפר, ונמשך ליה יש בארץ מגורי עובי. לא עושה לסבי ארץ מגורי עובי, זה גם קורה בזה. מגורי יש בבייס פירושים. פירוש א', אין לו שנירה. והבי זה לא שן אויצה. אם פשטי זה מגורי אלו שן פון כיוגורתי, האם פון פחד ויוגו, וגומויו, האם פון פחד. uns no ein von megure ob im ein von megure az ev oitz kem megure o mele peres shu kli es oitz un toykh us nem oile mikon echot de beide pirus shim geits zam al am red von megure yir das sid er das bringt dem oitz das gut der oitz ki yir as shem i oitz ore ksi lechem din khazar dem khazar yechet am shim berikhoy zok yem shem שחור המסע מגדוש, אין הקדוש ברוך הוא ואלוהו, אלא עוצר של עיר השמיים בלבד. בספר עיר השמיים זה העוצר. זה עיר, ודוסי דמגורי, ופחד, דוסי גור דמגורי, פון העוצר, ודוסי דעוצר פון עיר עשה שם. שהוא מבחינת עיר אלוהי, ולך העוצר רטמן, ולך עיר אלוהס, ושל עיר פון עיר אלוהי, עיר בוישס, מבחינת ביטל, הוא כלי קיבלו לחוכמי אלוהי. דוסי הכלי קיבלו, זה כן המקבל זה הדעים פון חוכמי אלוהי, שישר בוי, מזכר לבוי, מודות נדוד את דרשור לאור סוף ברוך הוא, ושתית נתן לפרק ותחס, זה דרים פון לחוך מאלוי. מביא הזה כן הבא נמשך, מסדוד יירה אלוי עד הביטל. עד הביטל זה הכלי, שכן המקב הזין, די המשוכה פון גילוי, פון אור סוף ברוך הוא, וסמלו בשם חוך מאלוי. וניקרו מגורי אובף, כי יין כאב בבחינת יוד עקב, הוא בבחינת האורי והמשוכה, מבחינת חוך מאלוי. יהוד זה אין פן חוכמי אלוהי, עקב זה אין פן המשוך אל המטו, בחינס עקב. וזה פנים שעדי חוכמי אלוהי, אל עם שחד סוף כל הדרגים. זה סדר אין פן ינקב, ובחינס חוכמי אלוהי, נקרא אוביב. ובאנת את ינקב זה עצמם, שחדם יהוד, זה סדר פן מגורי אוביב, ונתת פן יצחוק, ודו סדר אין פן גירה,
Yitzchak had a grand gvura in Yire, und der Oichad Agav von Yire Eloi, und das ist Mamschach, der Ingen von Chochme Eloi, und das ist Megure Obif, der Ingen von Obif von Yitzchak, und mehr von der Ingen von Yire Eloi. Und das ist die Kehle, also kann er eigentlich gar nicht sagen, der Ingen von Chochme Eloi. Das Chochme, der Gehecht in der Kude von Bittl, Koyachma, in der Gora Oichad Agav von Chochme Eloi. והנה, זהו מבחינת ייחוד אלוהי, דוד זאת נמשך עם רגע מבחינת ייחוד אלוהי, בזדפקה זרוך וברוך, ועזו היא בעסק הכויבה. ליאס בוטל אלו וסבור בבחינת חוכמה אלוהי כנר. עודר גילף ומגורי עובד. ודור שזה יעקב בן אמם שייך פונדניות פונדניות, ודור שזה ניקוד איפה חוכמה אלוהי, ביזנם עקב דולמטו, נוצרת הייחוד של המעלו, dat neemt zich dat je goed allemaal toe is, je denkt even van die goede eloeën, van wel eigen dagen, van de koe van Bietel, van gochme eloeën. Dus als dat neemt zich dat allemaal toe, wie azoi, beëzik a teur. Dus dan is hij dan teur, en als we baten zijn zegel, zijn gochme, zijn zegel Hashem, zie de gochme als Hashem, en dus zie de gochme eloeën kan al. Dus door dan brengt daarop de een van de schochen van die goede eloeën door allemaal toe. Ach, het begin is zich goed dat teur. Ein, Nioes Kli, Humochon, Shifta Isbor, Prinas Kium Oilom, Prinas Malchus Isborach, Shie Gambo Ze, Shire Mesgale Prinas Avayecho, Asadan Ayim von Yichut in Meberston in die Welt, wo der Yichut Batangu von Yichut et Atoe, da die Welt sein Akele, Humochon, Shifta Isborach, die Kium Oilom, Prinas Malchus in Meberston, da dort nun werden Nimshach, der Ayim von Yichut Isborach, wo der Yichut ist Yichut et Atoe, Das ist der Eichel von dem Ebersten, wie er ist, Schöre, Misgale, der Eichel von der Weihe Echot, in dem Prinas am Alchus, wo das ist der Eichel von dem Kirm Oilom, wie er sehe, wer dort nimmt sich der Eichel, der Eichel, wo das ist, ich hole der Töre, auf dem so gerade der Rebbe, in er sehe, nimmt sich alle der Yeshive, wa Aspole, Acheres, mit dem Dorsche, Schöre, Jankiv. So ein anderer Min, Aspole, von Jankiv, ein anderer Min, am Soche, von dem Yeshiv, Jankiv, wo das ist ein von der Yeshiva und der Spole von Midosah, die ein Kiff in anderen Sort treffen, le'amschich Midas Chesed Merishkol Dagen, Azifkol Dagen, Boaz HaTachtoino, U'Knan, das ist der Erz Knan Lamato, wo das ist der Ein von der Amschoche von Prinas Chesed, und die Amschoche von Prinas Chesed, was ist von Chesed, die Loi von Merishkol Dagen, wird das nämlich Rabbi Zil Ekev in Azifkol Dagen, Boaz HaTachtoino, wie er sehe, wird es nämlich, dass sie der Ehem von Prinas Malchusa ist Borach. Und Knan, sie von Prinas Malchusa ist Borach, was mit Maschkia von Malchus und dem Ebersten, von Ehem von Kabolas Malchus, und Melech Bamishpot, ja mit Eretz. Veruchan, Bechesed Kisei, aber Kisei am Malchus, sie wird nämlich, und sie wird nicht lang, Veruchan, wie er sehe, durch Chesed, das der Ehem von Chesed, Oilem Chesed, die Bonne, sie kiem Oilem und Bechesed, כמו שקוסו, אוילם חסד יבונה. דהיינו, בו שדה עניין פון חסד וסמרדו. ודו שזמם שהוא דה עניין פון דאורס התחתוינו. דה עניין פון כנען שלמטו. ודו שדה בחינס המלכוס, ודו שזמם שהוא דה עניין פון יחולת התוי. וחי עשיר כי בסמם שסבו עניין היחוד השם למטו, אין ארץ הגשמי. ביזנם ארץ הגשמי. שבן עונים שר דה עניין פון מלכוס ונמבר שנועיף פון יחולת התוי, פון יחוד השם, dass sie gerät, wer sie wird das durch den Ringen von Chesed. Und was meint das Chesed? Der Einu, Asiyas HaMitzvus. Beklall, sie schor schon mal Prinas Chesed. Das Schor schon alle Mitzvus wird dann gerufen mal Prinas Chesed. Und bei Protus, Mitzvus hat Doki, bei Chesed. Schlechen, Nikras, Beshem, Mitzvus, Tam. Tam, Mitzvus wird dann gerufen uns Doki. Es steht in Tanja, sag mal, der Ringen von steht in Yerushalmi. Als Tam, Mitzvus wird dann gerufen uns צדוקה, בואי אומן שהצדוקה שולם, אם ידע מצווה זה את העניין פון המשוכה, פון חסד, את העניין פון צדוקה, בסתנים שחכה עשו נמאבר שנמאתו, ואחרי שסלו עשו אילומויס, מדעל הנבואים, ונסעים פון החסד שלו מיילו, ובסתנים שחכים מלכוס דו למאתו, ודו ואת נסגר לדעין ים פון ייחוד את התוי, דווקא דוחדים ים פון חסד ועשו למצווה, und bekrolle sie das alle Mitzvahs, und bekrolle sie das Mitzvahs an Zdoke, sie ist kula keneget kala Mitzvahs, und es kurz in Betani, und von dem Koyach, von mir das Achesed, von dem Mitzvahs, hat nimmschan der Ehem von Yechud et Atoe, der Chai Seleki, mit dem Yechud Hashem, was sie do, do, in die Welt, in Malchus von dem Eberschen, bis Malchus von dem Mato, in Olam Agashmi.
Dat ik dat heb. Aan de ingang van Jezus, die enkel werd met de Uriel, wie dat twee meer beginnen is Eretz. Eretz in de Meide en Eretz in de Mata. Dat is een goede leu met die goede tattoo. De Eretz met de Uriel, wie dat meent de Mams van een van Jood van Ekev, wie is een Ekev, de een van Jood van Gochme Leu. Ze wel, neem ze de Mata, dat is de een van Ovi, van de Meguri Ovi, dat is hier een leu. Dat is een Mamsig, dat is een Kele, dat is een Mamsig zijn Gochme Leu. Und durch den wird der Ehem von Yichud Eloi, wird dem Schagda der Mata, ich der Ehem von Yichud Eloi, das sie bei sich schaffen durch den Ehem von Teure. Der einzige Teure bringt darauf der Ehem von Chochme Eloi. Das bringt darauf der Ehem von einem Schocher von Yichud Eloi. Das hat gerät durch den Ehem von Meguri Ovi, wo das sie nicht gut ist von Chochme Eloi, wo das hat nicht schaffen die Teure. Ich sage, dass Ruche Beruche, wer ist die Teure, wer ist Maas, wo das sind dann die Empirik Hei. Als je dat geval die gaat weken, zijn er mee was nog een naam zorgen van je goede Eloi, van deze kateren, wat dat is chaya, chaya, mam, is bekeer, waar je de rebe staat alleen, wat dat is gochmose, oogochmose gaat. Dat neem is ook een mee was nog alleen, dat niet dat je een afschrijf bent bij de sichwe. Met een eerste kateren, wat dat maakt zich bij iemand sichwe eten, de een van gochmose Hashem. Dat is de teur als Hashem, met een mam, zeg je geval die gaat weken, zijn je goede Eloi, Ich hab das Ruche beruche. Ruach heißt Ruach, weil Amish ist Ruach. Wert an der Schoche von Yichud Idoi in der Mato, durch den Ingen von Esik HaTore. Und das bringt dem Reus, der gewaltigen Bittl zum Ebersten, der sagt dort in Tanja, der Yichud, wo das bringt der Reus von Tore, ist Goa Goa, gewaltiger Yichud, schein Yichud, Kerkö, Nilzu, Begashmi, Esklav. Und das ist der Gerste von dem Yichud, was wird geschaffen durch den Mitzvus. Aufkonim, das ist der Ingen von Yichud Idoi, was wird nimmschach durch den Chochme Idoi. ודוס תרים פנאיסי כתור, דוס מגורי אובי, די חוכמה אלוהי, פן חוכמה ששם. דוס אובי, דוס תרים פן חוכמה. ודוס ותנים שח, באיסי כתור. אבל מה שאין כן, דרים פן יחוד את התור, דוס ותנים שח, דו דקלן על הדאגי, ודוס את היחוד פן מצווס. ודוס ותמם שח, דקין ואוי לו, דחתכן עס מלכוס, ודוס למטו. מסבר, דו הגילו פן מלכוס פן השם אחד, דו למטו, אין אוהב פן יחוד את התור, Das ist der Ingen von Kabbalas Malchus Shammai. Und das wird nimmschach, wie er so durch den Kiem am Mitzvus. Und das ist der Ingen von Chesed, Oilam Chesed, die Bonne. Das ist echt ein Ingen von der Meyeshev Yankiv, ein Ingen von einem Schochef im Chines Yankiv, mit Dosser Shem Yankiv, mit das Emes. Und das ist echt mit das Chesed. Und das alles bringt auch der Ingen von Chesed, die Bonne von dem Oilam, die Asir Sam Mitzvus, die Prinas Chesed. Und bei Iker meint das Mitzvus Adzdoke. Was wird angerufen, Echel, Beshem, Chesed, und alle Mitzvahs wird angerufen, Beshem, Zdoke. Und durch dem ist im Amschel, die Gile, Schien, der Lamato, Echel, in der Öfen von Vayeshev, Yanke, was wird nicht Yashe, der Ingen von Yechude, der Tore, der Lamato, bei der Magashmi. Mit dem Ebuere, in der Sach, Plätzen, ich sehe, es hat bei Emes, in Dosgo, der Ikea, der Ingen von Choch, mit der Tore, was wird nicht in durch die Mitzvahs, das ist der Ingen von Yechude, der Tore, Das bringt auch den Büro von allen Unionen Magashmi, von dem Eure Magashmi. Und das wird nicht alle der Ehe von Kuid Hashem, wo ja Hashem der Melech al-Kol Oretz, was er dämmen, das ist bringen der Schlemus von der Brie, von Shem Sholem, Kisei Sholem. Und Mochen der Schifte ist Borach, von Chines Kisei Sholem, was wird gebringt. Und das ist der Ehe von dem Schlemus von dem Kiem Amitze, das ist mit keinem Dachke, bei meinem Gashmi, in der Masse Gashmi. Das bringt auch kein Chesed Kisse, der Chesed Hashem, der Chesed von Kisse, das wird nimmschach, der Kisse Yasholem von dem Malchus von dem Eberschen, und das wird nimmschach, dafür ist ein Kema Mitzvus. Al Kol Poem, was man davon da wissen, der alle gewaltige Unionen, was wird nimmschach, da von dem Ingen von Yanke, wo das Mind geht, von ihm ist die Unionen. Und das ist der Ingen von Be'arz Yisachayim. Das ist alles von Hashem, Be'arz Yisachayim, das ist der Chaim Elioinim, das ist die Kehlen von den Zwei Arotzes, Und sie der Beide wird angerufen von Eretz Knaan. Beide sind in Knaan, da Knaan von Eretz Elioino. Und das ist der Ingen von Recholit Atoi. Und da Knaan von Eretz Elioino, wo sie noch herrscher von dem. Und das ist der Knaan von Russi de Liebe. Und das ist der Aschkoi von Prina Socha. Und das bringt auch das große gewaltige Unionen von Tshuva Eloi, von Umki de Liebe, bis Vekus HaNefesh, Elikim Chaim, bei Oifen von Russi de Liebe, Mamesh, bis in Abitl zum Eberschen, und das ist in Oifen von Fiese Beim, bekwede Baatsme Mamesh. Das alles wird geschaffen, wer sagt später, der Ingen durch den Ingen von Teure. Das ist der Ingen von Jeshev Yanke, Baatsme Gurei Obif. Darf wissen, was ist unser Matore da?
dürfen wissen, um auszunehmen von dem Gemeinde, wie also wir beiden darf, wir darf sich bewahrt sein von Ebersten mit Beisiger Teure, und wir beiden darf sein Kosho mit Eisiger Mitzvah, wo das ist der Ehem von Chesed die Leue, wo das ist Mamsch der Ehem von Yechudet der Teure, Dolamato, und egal an einem Ebersten Dolamato, und das bringt er heute im Giri von Shem Sholem, Kisse Sholem, und durch den mit seiner Shem Achot, der Ebersten auch mal der Rechlein zu dem, bekommen wir Mamesh, Amen.